Weia, ja klar. Guten Morgen, bist Ja, schon im Gegenlicht. Gerade aufgestanden. So, jetzt gibt's die Strümpfe am Kamin. Fangen wir bei D an? Ja, bei deinem Oder D. pinken D? Nee, das ist nicht pink, das ist rot. Warum sagst du immer, dass das rot-pink ist? Aber das ist pink. Achso, du meinst, das D Das ist ist pink. sowas von Ja, pink. nee, aber dein Söckchen ist der da vorne. Ach, meiner ist da vorne? Ja. Der Sei denn, hier? willst Katzenleckerlis haben und eine Maus. Und nicht so ranziehen. Leckerlis. Wo denn nicht dran ziehen? Warum denn nicht? Weil du sonst abrupfst, das Söckchen. Schaffen wir es denn? Nein. Na, weil du vorhin was reingestopft hast, was da gar nicht reingehörte. Weil er D nicht mit B unterscheiden kann. Eine Karte. Ein Gutschein. Ja, komisch, nicht? Nein. Gutschein. Warum sind da Gutscheine drin? Oh, weil er das mal einen Gutschein gebracht hat. Durch den Kamin. Durch den Kamin. Also bist du wieder ein Arsch verbrannt. So, dann machen wir gleich weiter. Na, Finger weg. Aber warum denn? Das ist Mias. Meinst du? Ja. Mäuse. Ja, Da sind Mäuse drin. ja, wir kriegen Dann die. mag bei B weiter. Nix B weitermachen, das ist doch Bei D? meins. Auch nicht D. Das ist Diablo. Weißt du? Hier, So, da. jetzt darf ich aufmachen. Katzen. Ja. Schnell da irgendwas reingebracht hat er da. Weil er es vergessen hat. Da. Ja. Da. Aber das ist doch mehr drin. Da ist noch mehr drin. Da ist ja gar nichts, hat er alles. Ah, Teddy. Ja. So, Ja. so, noch mehr? Nein, das war Mia, Johnny. Warte, ich hol die Katzen. Ich hol die Kinder. Nein! Halt fest. Mia. Oh Gott, ich sehe aus. Morgen übrigens. Oh mein Schatz. Ja, mein Lieben. Nein, nicht herschleppen. Oh Gott, er macht das bestimmt wirklich. Oh. Oh mein Kind, komm. Oh, Oh mein Lieben. die hat bestimmt totale Angst, weil sie jetzt gar nicht weiß. Oh Mamiachen, eine Maus für dich. Ist die toll? Und wir haben noch ein Malzpästchen für dich. Guck mal. Ist das besser? Oh, möchtest du das haben? Ja. Dann lass sie mal runter. Na klar, weil sie das haben. Nicht so runter. Ach Gott, hier, halt mal die Kamera. Genau. Huch. Hier, guck mal. Ist ein bisschen durchgedrückt, ne, siehst du? Ja. Das üben wir noch mal ein bisschen. Und gleich sagen, hier. Ja, ist doch schön den Boden noch Siehste? lecken. Schnapp, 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 Das ist schnapp. lecker, ne? Alles nur für dich. Guck. Ja, ja, kommt gleich noch was nach. Noch was raus? Na, dann mach einen Napfron. Meinst du? Naja, Das geht immer so schwierig, geht ne? mal rüber. So. Schon näht er wieder. Hallo? Was soll das denn? Naja. Ich fühle mich gemobbt. Ach Quatsch. Na klar. Das Säckchen muss genäht Säckchen werden. ist gut. Das, oh, der Bäh. Der Bä? Ja, der ist... Weil es so schön geflickt wurde mit Sicherheitsnadeln. Das Video ist geschnibbelt. Ich habe heute den gleichen Pullover wie gestern, weil ich den nur ganz kurz hatte. Und ich dachte mir so, ne, heute nochmal. Ich muss, wenn das Video gespeichert ist und hochlädt, werde ich zur Sparkasse gehen, beziehungsweise zum Geldautomaten nur, um Geld zu holen für das Restaurant nachher. Man kann sicherlich überall schon mit Karte bezahlen, aber es ist ein bisschen unangenehm zu fragen, ob man mit Karte bezahlen kann, nachdem man gegessen hat oder so. Nee. Deswegen lieber im Restaurant mit Bargeld bezahlen. Ist mir eindeutig lieber, anders mir wirklich unangenehm. Genau. Es blinkt der Akku, auch schön, macht nichts. Genau, ansonsten passiert nicht viel. Daniel näht immer noch. Ja, also diese
Verpixelungssache ist immer ganz schön anstrengend, muss ich mal sagen. Das ist noch anstrengender als Musik hinterzulegen. Und falls ihr euch gewundert habt, gestern, ich habe über das ganze Ding, wo wir auspacken und Geschenke verteilen, immer noch Musik runtergepackt, wenn wir die ganze Zeit der Radio anhatten und immer die Musik gedüdelt hat, in der Hoffnung, dass das eben überspielt wird und dass man dann die Radiomusik nicht hört. Ich hoffe, es hat funktioniert. Nicht, dass wieder mein Video gesperrt wird. Nö, da ist Musik im Hintergrund. Ja, so wird es ein bisschen verfälscht, hoffe ich. Es kann vielleicht ein bisschen nervig sein, ich weiß es nicht, aber anders wusste ich es mir nicht zu helfen. Genau. Es gibt ja auch Sequenzen, wo wir nicht sprechen und dann hört man die Musik eben deutlicher. Und deswegen dachte ich, ich packe da einfach Musik drauf. Erst hatte ich das die Stelle ausgeschnitten, ja, geteilt und tonlos gemacht. Ich dachte, auch blöd. Genau, deswegen habe ich die Lösung gehabt. Mal gucken. Ich hoffe, es funktioniert. Jetzt warte ich, dass das Video gespeichert ist. Das ist jetzt schon ein bisschen mehr über ein Viertel. Und dann muss ich schon wieder raus. Gar keine Lust, da einzusapsen, aber besser, als wenn wir jetzt noch irgendwelche Umwege fahren müssen. Ja? Jetzt haben wir wieder ein fast neues Säckchen. Ein neues Säckchen. Bin ich froh, dass wir die neue Waschmaschine. Da kommt der Sack mit dem Sack. Ja, die neue Nähmaschine haben. Die neue Waschmaschine, halt mal Ja. höher. Hä? Halt mal höher. Aha. Ja. Coca-Cola. Coca-Cola, alles wieder schön, alles abgenäht, nichts fällt mehr auseinander. Yay. Keine Muss Sicherheitssachen. nur noch gewaschen werden. Genau. Ja, ein bisschen. Ein bisschen? Aber machen wir einen extra Beutel, falls es auseinanderfusselt. Ja, hast ja so ein Säckchen mit Ja. Säckchen. Passt da überhaupt rein? Oh ja, gut. Okay. Knautsch, Quetsch, Aber gut. Knirsch. Sehr schön. Naja, Ja, was geschafft. wieder was geschafft. Zum Glück haben wir die neue Nähmaschine. Wolltest du die Waschmaschine sagen? Nein! Ist klar. Eine Waschmaschine habe ich dir nicht geschenkt zum Geburtstag, das wüsste ich. Hä? Eine Waschmaschine habe ich dir nicht zum Geburtstag geschenkt, das Nein. wüsste ich. Na gut, dann nicht. Voll gefusselt hier, ey. Saft. Also wir sind wieder abflugbereit. Ich muss den Rechner wieder anlassen. Ja, 17 Minuten habe ich jetzt nicht mehr. Wir werden abgeholt zum Essen. Meine Mutter läuft hin, ist von denen aus nicht so weit. Und von daher, ich nehme euch mit dem Handy. Und bis denn. Habe ich euch gut mitgenommen, nicht wahr? Die letzten Käse habe ich noch gefilmt. Mehr habe ich da wohl vergessen. Ich hätte heute 2 Vorspeisen eigentlich bloß gehabt, ja. Eine hätte gereicht. Eine Kartoffelcremesuppe und so eine Kartoffeltaschen. Gefüllt mit Frischkäse dazu. Kräuter, Quarkdip und Salat. Ich war in der Kartoffelcremesuppe schon bedient. Wobei die mir auch die falsch gebracht haben. Ich wollte eine mit Kasslerstreifen und habe mit Lachs bekommen. Das ist okay, egal. Das ist so. Was ja auch schon ein bisschen komisch war, aber okay. Aber wie gesagt, es war schon die kleine Portion. Das konnte man bei der Suppe klein und groß nehmen. Ich hatte die kleine, damit ich eben noch das andere schaffe. Aber ich war nach der Suppe schon so voll. Boah, übel. Ja, das andere habe ich dann nicht mehr ganz geschafft. Bin ich von 3 Taschen 2 geschafft und ein bisschen Salat. Also einen halben Salat oder so. Aber das ging gar nicht mehr. Ich mehr gegessen hätte, wäre alles passt, wenn wir zurückgekommen. So nach dem Motto. Ja, aber ich habe völlig vergessen zu filmen. Es tut mir leid. Das fiel mir im Latte Macchiato ein. Schade auch. Deswegen wird das Video wahrscheinlich ein bisschen kurz werden, denke ich. Aber heute ist auch nichts weiter passiert. Ich habe ein E-Book von ausgelesen, also Cottage mit Karte habe ich ausgelesen. Das war ja echt nicht mehr viel gewesen. Und lese jetzt Dunkle Bestie. Ich bin aber auch erst beim ersten Kapitel. Prolog und erstes Kapitel quasi. Also Prolog ist durch. Ich bin beim ersten Kapitel so. Genau. Ja. Heute habe ich das Video nicht für unterwegs freigeschaltet, weil ich das Thumbnail noch gar nicht fertig hatte. Und mein Vater auch ein bisschen früher gekommen ist als geplant. Beziehungsweise hat er gesagt, um 14 fährt er los, aber er war schon um Viertel nach oder sowas, war er schon hier. Genau. Und es hat noch 17 Minuten gedauert bis zum Hochladen und ich hatte dann auch keine Lust mehr gehabt. Egal, mache ich es danach. Stört ja auch nicht. Ich bin jetzt so 17 Uhr irgendwas. Geht ja auch immer noch. Das war ja schon mal später, ne? Ja, Daniel guckt den Hobbit heute Morgen. Und sonst ist hier nichts weiter. Ich werde jetzt, wie gesagt, nur noch lesen. Und mehr ist nicht. Mehr passiert hier nicht. Ich habe auch Gesellschaft. Ja. Klar. Und ja.
Zu nach Hause kam man sie auf den Weg geschmissen und ich musste ihn krauten in voller Länge. Also länger geht ein Kater nicht. Nicht. Der mich heute Morgen so gestresst hat mit seinem aufs Bett springen um 7, zwischen 7 und 8 irgendwas. Immer wieder hoch, einmal streichen, runterspringen. Hoch, einmal streichen. Wem reagiert nicht? Mau. Und ich war einfach noch so müde, ich wollte einfach nur schlafen. Irgendwann war er in Ruhe, dann hat sich Mia auf meine Beine gelegt. Und dann kann ich wieder weiter schlafen. Und dann bin ich um Punkt 9 wach geworden. Also jetzt kann ich aufstehen. Jetzt ist okay. Ja, genau. Ja. Entschuldigung. Ist einfach so ein bisschen vollgefuttert, ne? Also so. Buff. Ja. Und ich hatte heute meine erste Rausch. Heißt es Rausch? Komm doch mal her hier. Ja, Rausch. Schokolade. Pistazie krokant. Mit Zartbitterschokolade. Ja, ja, ja. War nicht schlecht. Ich mag krokant ja nicht ganz so sehr. Schlimmer ist eine Blätterkrokant. Da sind zum Glück nur 2 Kugeln, glaube ich, drin mit Blätterkrokant. Das geht dann noch. Kann man noch vertragen, aber ansonsten krokant ist nicht so ganz meins. Aber schlimmer wird wahrscheinlich das eine drin sein, was drin ist, Karamell, Meersalz. Das ist, glaube ich, auch nicht so meins. Davon gibt es zum Glück aber, glaube ich, nur 1. Ja, so eine bunte Mischung. Mit verschiedensten Sorten, ich bin gespannt. Ja, aber heute nichts mehr. Nee. Oh, müde bin ich, müde. Ist ja auch schon wieder 18 Uhr gleich, ne? Nee, mal gucken. Jetzt erstmal ein bisschen lesen. Füße hoch, lesen, entspannen. Morgen ist auch nichts, da muss ich nur die Geschichte abtippeln für morgen und dann ist gut. Mehr muss ich morgen auch nicht machen. Und Vlog schneiden natürlich. Genau. Mal gucken. Gut. Mal sehen, ob noch was kommt heute, aber ich schätze mal, wir werden wahrscheinlich auch morgen eine Escape Room endlich machen. Hoffe ich. Also heute. Aber morgen. Morgen haben wir genügend Zeit für alle möglichen Schandtaten. Genau. Ja, ich melde mich nochmal kurz. Ich habe gerade mal geguckt, spaßeshalber, welche Lesewichtelbücher es alles gab. Ich habe es ja seit Oktober 2018 wieder gemacht. Und ja, bis November 19, also im Dezember ja nicht. Da habe ich ja gesagt, also für Dezember habe ich ja gesagt, dass wir dann da mal gucken, mit welchem Buch fange ich an. Und ja, ich habe bisher tatsächlich nur ein Lesewichtelbuch komplett gelesen. Ich habe zwar einige angefangen, aber noch nicht nur ein einziges komplett gelesen. Das war Richard Lehman, Kein Entkommen. Ansonsten habe ich nur angefangen. Was ist hier schon wieder los? Hey, hallo. Nicht streiten. Ja? Ja, das ist eine sehr traurige Bilanz, würde ich mal sagen. Außerdem habe ich ja gesagt, ich will nächstes Jahr auf jeden Fall die Lesewichtelbücher abarbeiten. Wahrscheinlich so jedes zweite Buch wird ein Lesewichtelbuch sein. Das sind die dann Nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 Bücher, die auch zu lesen sind. Wobei einige, wie gesagt, schon angefangen sind. Also ich habe schon bei dem einen weiß ich nicht mal, wie es aussieht, weil es am Anfang so lami war. Mal gucken. Also ich habe 1, 2, 3, 4, 5 Bücher schon angefangen. Was ja auch schon mal gut ist. Das heißt, ich muss ja nicht mehr ein komplettes Buch lesen. Ja, schauen wir mal. Ich werde es auch mal auslosen, dann tatsächlich mir eins von den Büchern auslosen, was drankommt. Und dann dazwischen dann immer Bücher lesen oder ein Buch lesen, was ich gerade lesen will. Und von daher gucken wir mal. So und etwa wird es nächstes Jahr ablaufen. So als kleinen Spoiler. Es gibt also erstmal keine Leselisten mehr. Das fällt erstmal weg. Vor allem, weil ich mich auch auf Bücher konzentrieren möchte. Eben erstmal Lesewichtelbücher, weil ich es ja euch quasi schuldig bin, weil ich es ja nicht gemacht habe. Ich lasse euch abstimmen, aber ich lese diese Bücher nicht. Und das ist halt etwas sehr, sehr traurig. Dann braucht man auch keine Lesewichtel machen. Und vor allem war ja das Zweck dessen, dass ich eben Bücher lese, die ich sonst irgendwie verpassen würde. Keine Ahnung. Und deswegen würde ich jetzt zwischendurch einfach mal sagen, Lesewichtel und dann eben zwischendurch ein Buch, worauf ich richtig Lust habe oder mir auch eins auslose oder was auch immer. Gucken wir mal, wie ich so lustig bin. Diese Katzen. Diese Katzen. Was ist denn mit ihnen schon wieder los? Ich weiß es nicht. Die drehen schon am Rad. Die gehören ins Bettchen, ne?
Hallo. Ja gut, Daniel guckt jetzt gerade den dritten Hobbit. Das Finale. Ja, und ich habe mich auch drüben hin verzogen und habe tatsächlich noch ein E-Book angefangen zu lesen, was auch ein Weihnachtsbuch ist, was es zum 4. Advent gab bei ebook.de. Das habe ich jetzt angefangen zu lesen. Also, das hier ist jetzt nicht irgendwie außen vor oder sowas, aber ich habe gedacht, wenn ich jetzt darüber stiefel, müsste ich Licht anmachen und er sitzt ja immer beim Fernsehgucken gerne im Dunkeln. Und ein E-Book kann ich im Dunkeln lesen, weil ich habe ja... Oh, Katze, ey. Ist jetzt mal Schluss hier! Kann ich im Dunkeln lesen. So, deswegen habe ich das E-Book angefangen. Genau. Wollt ihr sehen? Katze. Gut. Und ich will jetzt auch wieder weiterlesen gehen. Es ist jetzt, wie spät haben wir es denn? 23:11 Uhr. Also 11:11 Uhr, um anders zu sagen. Aber nicht. Ja, Mia. Dann fährt ein wieder hinterher. Gleich faucht sie wieder. Ja, so ist. Gut, ich gelesen. Bis dann.